Tjobben und ich geben uns ne vorweihnachtliche Session Es ist ganz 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 anders kalt Alles ist gefroren Sogar der Mulch ist gefroren Stisi Tjobben gibt sich ne Sloturo Session Mach einen schönen No Food Can Full Extension Ich bin keine Der war schön Ich mach jetzt ne Rolle Heee das war doch richtig clean Was denn? Der Blip an sich war clean Alles gut Einmal schon wieder links an der Kante Bis du so runter gehst No risk no fun Die Herrschaften wollen was sehen Danke Gerne Dicker Flex Digga da passt ein Barstun rein Aber nie im Leben zwei Ich weiß nicht ich den Sprung double trucken soll Ich glaub ich mach erstmal einen Der Mulch ist richtig hart Das hat unsicht Ey ich weiß jetzt was du meinte man Truck macht und nicht klemmt Ja Da geht der zweite Barstun rein Digger Jorven Zendler Delivering Big Bike Boah Fanball Boah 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 Ein herrlicher Sonnenuntergang. Es sieht so aus, als hätte es geschneit. Bestes Mobil, Slopduro-Mobil. Alter, der kam aus dem Nichts. Ein Dreier auf einem Enduro-Bike, so was habe ich noch nie gesehen. Verrückt, gar lebensmüde. Ich hoffe, ein Slopduro-Mobil wird nun umgerüstet, damit der Tailroops machen kann. Fünf Schläuche später und es dreht sich ihm immer noch zu gut. Kurzer Test. Oh, Junge, das ist voll in Ordnung, so Abfahrt. Ich hoffe, er kickt jetzt den Tailroop an, so wie ich. Das funktioniert einfach gar nicht. Okay, jetzt auf den Großen. Der muss einfach nur früher reinkommitten. Live, Schusch! Ja, oh, let's go, Digga! Komm, hast du gelandet? Der war einfach gelandet. Ach, nein. Wie ist das schon kalt? Nice, guck. Ja, let's go! Jetzt haut der Slow-Search. Wo bist du noch? Ein Baba-Bag raus. Boah! Wunderschöner Sonnenuntergang. Kurz am Rande erwähnt. Bester Street-Fahrer. Daumen. Daumen muss man erst mal machen. Ich hab wirklich gar nichts gesehen, ne? Was? Ja, Daumen. Daumen-Fahrer. Danke-To-The-Fahrer. Daumen-Fahrer. Denn Daumen muss man ihn die Rande oder Fahne sein. Daumen-Fahrer. Daumen-Fahrer. Aberchain toe. Vielen Dank.